Baby, hey babe, mein Kuschelbebe, war schön heute Nachmittag, oder? Ich hab dich wieder richtig am Norden süßer. Es war wieder sehr schön mit dir. Das jetzt mit dir ist einfach unbeschreiblich süßer. Ich habe nie aufgehört dich zu lieben, mein Engel, nie. Und meine Liebe zu dir wird nicht mehr vergehen, niemals. Da müsste in mir schon mächtig was zerbrechen. Du bist einfach, wir sind schon ein Neuschaffen. Weißt du, was das Schönste ist? Zaubermaus. Diese Anziehungskraft, die wir aufeinander haben. Ich gebe zu, ich liebe dich. Aber du ziehst mich sexuell sowas von an. Das hast du ja heute Nachmittag gemerkt, oder einen Blick und wir sind sofort im Bett gelandet. Denk dir das mal rund. Das ist schön mit uns, ne? Ach, ich genieße diese sinnliche Momente. Wenn ich schon drüber rede mit dir, könnte ich schon wieder. Aber ich will jetzt ein bisschen schlafen, Maus. Komm mit meinen Armen, wir kuscheln, ja? Morgen haben wir Zeit dafür. Und das Wochenende steht dir auch bald vor der Tür, Schatz. Wie geht es? Jetzt ist einfach mal raus.